Hallo, hier ist der Ralf von Jürdeland. Ich sitze hier auf einem Lab in meiner Kote und werde jetzt einfach mal versuchen, aus diesen Löwezahnwurzeln hier einen Kaffee zu machen. Der Löwezahn, also im Grunde funktioniert es wie ein Malzkaffee, Getreidekaffee, Eichelkaffee. Die Wurzel müssen wir erstmal säubern, dann trocknen und rösten, anschließend zermahlen und dann mit heißem Wasser aufbrühen. Wir werden es versuchen, diesmal auch einfach kurze Zeit mit aufzukochen und dann einfach mal schauen, wie der Kaffee schmeckt. So langsam bekommt die Löwezahnwurzel ihre Farbe. Da braucht man ein bisschen Geduld, dass er nicht anbrennt, aber trotzdem einfach eine schöne braune Farbe bekommt, weil genau diese Röstung ergibt nachher auch das Aroma des Löwezahnkaffees. So, was wir noch brauchen, ist ein Mörser. Mit dem Mörser können wir versuchen, ob unsere Röstung schon trocken genug ist, dass wir sie einfach zerstoßen kriegen. Das funktioniert jetzt schon recht gut. Und wenn wir sehen, dass ein Teil einfach noch nicht trocken genug ist, dann kommt das Ganze einfach nochmal aufs Feuer zum Weiterrösten. So, jetzt kochen wir noch mal ein bisschen Wasser auf und dann probieren wir das Ganze nachher dann. So, wenn es jetzt kocht, dann kommt das Kaffeepulver rein. Und noch eine Prise Zucker. Einschenke und genieße. Ich sage Dankeschön fürs Zuschauen. Wünsche euch viel Spaß beim Nachmachen, beim Ausprobieren. Und freue mich, wenn ihr das nächste Mal einfach vorbeischaut. Abonniert einfach unseren YouTube-Kanal, dann findet ihr alle unsere neuen Ideen sofort. Und viel Spaß dann. Ciao.